Guten Morgen miteinander im schönen Schweizer Land. Oh Mann, ey, wenn einer so schlecht Morgen. Anfängt, gibt die Kündigung. Ihr Ja. Eidechsenmenschen, Guten hallo. Hey, ich habe vorhin einen Kaffee rausgelassen, das letzte, den ich genommen habe, das hat es mir gerade abgelöscht. Das war so grusig gewesen, irgendwie eine schlechte Bohne verrutscht. Alter, das ist das Letzte, was Was passiert. schlechte Bohnen. Ja, weißt du, so eine komische, halt, so eine grusige, so bittere Saumohren. Hast du die Bohnen in den Kaffee? Gemahlene Bohnen. Aha, so, gemeint, aha, okay. Ja, ich tue Bohnen in einen Kaffee und leere Wasser drüber und fresse so einen los. Weißt du, da die von Heinz, weißt du, Das ist hervorragend. Ja. die Tiere, weißt du, im Frühstück. Wir haben eins, der Römer hat das gemacht. Der Ja, Römer der ist Römer hat unser das gemacht, ja. Obercutter und der gibt Gas. Der schneidet da für Zeug zusammen. Das ist ja jenseits, Mann. Nein, das haben wir gemacht. Er ist fängt so gut im Schneiden, sein Heimatort ist jetzt neu Kathmandu. Was? Alter, ist der gut gewesen. Genau so brauche ich mein Handy am Morgen. Genau so, Mann. Dass es langsam am Berg abgeht, würde ich sagen. Nein, ich halte mich fit. Du bist schon mit einem Choco im Grab. Ja. Wow, das sagen wir Cheech und Chong da nebendran. Genau, ich bin alt. John. Ich bin euch kaputt. Oh Mann, okay, willkommen im Boomer-Stream. Neben mir sitzt der bekannte Kampfsportler, der Boomerang. Boomerang. Gut. Und da sind wir wieder. Grüß euch miteinander. Hey, guten Morgen, herzlich willkommen zu Kika Morgen. Mein Name ist Kika Morgen. Sie haben mich am Stuhl angeklemmt. Das ist ein freundlicher Heroin-Junkie. Netflix. Netflix. Enko, salut! Hallo, Hallihallo, Enko. Enko, ciao. Das ist unser Favorit im Mario Kart Turnier heute. Das ist natürlich klar, gell? Hey, Führer meint gerade, aber wie gesagt, machen das viele Eltern nicht. Was macht man dagegen? Kinder von den Eltern wegnehmen. Das Problem ist auch, dass, guck mal, wie Funktioniert schnell doch das nicht. alles passiert, wie schnell das die digitale Welt ist. Yes. Das ist auch für uns, die mit dem Ganzen am Start sind, ist das zum Teil krass, wie schnell, wie viel Neues das es gibt. Heute ist, ich weiß, ich kenne keine Influencer mehr, die für die Kids wichtig sind, etc. Und klar geht es nicht darum, die Kinder von den Eltern wegnehmen, es geht darum, dass Schulung muss passieren. Es Kannst muss drehen. gefördert werden in der Schule, wie funktioniert der Umgang mit Social Media. Weil es ist einfach Fakt, dass das ein Thema ist, das nicht mehr wegzudenken ist. Und dass das altertümliche Denken von, ja, dann darfst du halt einfach nicht mehr ans Handy oder dann Phoenix. gibt es halt einfach nur noch 2 Stunden am Tag oder das ist etwas, was die Eltern können beibringen können. Mann, die Zeit ist vorbei. Es gibt mehr als scheiß Wikipedia in dem blöden Internet. Und es langt nicht mehr Eltern, gerade Eltern, die nicht in dem ganzen Ding sind, was verständlich ist. Wir arbeiten alle, wir haben alle unser Leben nebendran, wir können das nicht nonstop damit befassen, wie Internet funktioniert und das entwickelt sich auch noch weiter, Mann, immer. Absolut. Nur schon, wir sind in Zeiten von vorne aufgewachsen. Wir haben das Glück, dass wir gerade noch die Welle mitbekommen haben mit Facebook, Instagram et cetera und schnallen, was läuft. Aber viele haben das gar nicht. Und da muss die Schule eingreifen und da gibt's viele andere Themen, wo man kann Der sagen, okay, Staat. ist Der Staat, der und es tut mir der, leid. ist der und der die Unterrichtsform Strike. in dem Hello. Moment so wichtig, wie sie jetzt ist? Hey, Strike. Oder ist es vielleicht einfach mal an der Zeit, dass wir die Schulunterricht anpassen, dass man verdammt nochmal einfach auch ansteht und sagt, okay, es ist Zeit, dass wir in der Schule beigebracht wird, wie funktioniert das Internet, was muss man aufpassen, Also ich würde warum sagen, muss man darauf gebt aufpassen? dem Die Kind Kinder eine Konsole verstehen, die und ein Kinder müssen Resident verstehen. Evil und das Oh. will nichts mehr Die von Kinder- Technik wissen. Die Kinder müssen verstehen, was dort innen passiert. Sie nutzen etwas, was sie rein vom Alter her, vom Entwicklungsstatus noch nicht können verstehen. Sie können weder verstehen, was ihr Verhalten für eine Auswirkung kann haben. Sie können nicht verstehen, wie sie andere können verletzen drinnen. Epic Sie können nicht Music, please. verstehen, wie sie sich selber können in Gefahr bringen, wenn sie in Kontakt treten mit Leuten, die wo einfach nur aus gewissen Grund in dem Internet sind. Und dort gehören in der Schule gehören Themen mittlerweile rein, wie der Umgang mit Internet, mit Social Media, gehören Themen rein wie Mann, ich habe in der Schule nie gelernt, wie man anständige Steuern macht. So. Ja, Mann. Ja, Ganz Mann. ehrlich. So, das sind Themen, aber wir tun uns jetzt auf Social Media und das Internet beziehen. Das sind Andy? Themen, die heute wichtig sind. Und es geht nicht mehr darum, klar ist es auch toll und wichtig, aber es geht nicht mehr darum, dass der ein halbes Jahr lang lernst, wie ein Dinosaurier jetzt der blöde Baum gefällt hat, gefressen hat. Sondern es geht darum, dass wir lernen, wie wir uns What? in dieser Welt 2021 bewegen. Andy, danke vielmals. Du hast das genau so ausgedrückt, wie ich das empfinde. Genau das. Genau das. Man muss in der Schule anfangen. Es ist so. Und vor allem, den Eltern Den Eltern dort durch, ich habe gesagt, entweder kannst du es schon, also wir wissen, wie es funktioniert, auch nicht alles, aber wir wissen das meiste davon und wir kennen Gefahren und so, aber dann muss das den Eltern beigebracht werden, es muss geschult werden, es muss unterstützt werden und so weiter und so fort. Auf den Punkt gebracht. Merci vielmals. Und wieder sind wir gleicher Meinung im Prinzip. Ist geil.